Jeder Mensch ist in der Lage, das zu schaffen, was er möchte. Das gilt für alle Menschen auf dieser Welt. Gibst du Papa den Donut? Ich heiße Betula Demir. Ich hatte 2012 einen Arbeitsunfall. Seitdem bin ich halt Unterschenkel amputiert. Zu dem Zeitpunkt war ich auch als Fußballtrainer tätig. Und anschließend habe ich dann das auch wieder weitergemacht als Trainer mit der Prothese. Dann habe meine Fußballschuhe, die habe ich natürlich nicht weggeschmissen. Die lagen auf dem Dachboden. Eine davon war eine ganz neue, die hatte ich 2012 auch gekauft gehabt. Und ich habe die Fußballschuhe dann angezogen. Und es hat einfach funktioniert. Beim Schaft ist es auch ganz wichtig, dass der Schaft auch passt. Wenn der Schaft passt, dann fühlt man sich auch automatisch auch sicherer. Das war auch das erste Mal, wo ich wirklich auf dem Rasen, auf dem Sportplatz gelaufen bin. Es war wirklich wie neugeboren halt, ne, weil ich konnte laufen, springen und sprinten. Ich habe eigentlich mein Leben so weit im Griff. Ich habe alles, was ich brauche und ich mache alles, was ich möchte. Und das ist für mich die Hauptsache. Ne? Ich habe mein Leben noch nie eine Amputierte gesehen, ob Arme oder Beine. Vielleicht gesehen, aber nicht wahrgenommen. Irgendwann nach der Amputation kam dann Prothese in Frage. Also ich musste ja theoretisch gesehen gehen, neu lernen. Vorher wurde ich immer eingegipst. Man sitzt die ganze Zeit da und wartet, bis das Gips eingetrocknet ist. Dann hat man den ganzen Gips da, die Tüten, was sie da alles da halt beim Gipsen brauchen. Ein paar Tage später kam ich dann zum Amtprobe und es war immer irgendwas. Entweder hat die Warnbeinköpfchen gedrückt oder etwas in die Kniescheibe gedrückt oder eine Seite gedrückt. Und das musste immer wieder nachbearbeitet werden. Und bei dem 3D ist das saubere Arbeit, schnelle Arbeit und gute Arbeit. Und es geht wirklich ganz, ganz, ganz schnell. Halt, ne? Die halten das nur einmal so rum und scannen das ein. Und das war's schon. Ich kann mit meinem Stumpf komplett reingehen und ich kann die Treppen freier damit gehen. Und bei mir ist es passt 100%ig. Man muss erstmal die Prothese annehmen. Das ist mein Bein. Das besteht nicht aus Metall oder aus Plastik. Das ist mein Bein. Das muss man erstmal verstehen und auch annehmen. Was will ich in meinem Leben? Was will ich erreichen? Klar, es funktioniert nicht alles einwandfrei, aber wenn man am Ende das Ziel erreicht hat, dann ist doch schön. Man muss es nur wollen.